Hallo und herzlich willkommen zu meinem ersten Video. Ich wollte euch heute ein Unboxing zeigen von meiner ersten Figur. Ich weiß nicht, welche es ist, denn ich habe mehrere bestellt und habe aber die jetzt ist angekommen als erstes. Die wollte ich auspacken, weil ich sehr aufgeregt bin und bis spätestens Mittwoch kommt da die anderen Pakete an und die werden wir dann auch unboxen. Und ja, ich freue mich, dass ihr heute dabei seid. Ihr könnt gern, wenn es euch gefällt, liken und abonnieren. Glocke aktivieren ist kein Muss, aber wäre sehr schön. Und ja, ich hoffe, es gefällt euch. Dann lege ich mal los. Also, die Figur ist entweder ein russischer PPSH-Schütze oder ein deutscher K98-Schütze. Ja, ich weiß schon wer. Ja. Ah. Ich hoffe, ich muss nicht die ganze Verpackung auseinanderreißen. So, hier das erste Tütchen. Man sieht, da ist ein Torso von einem PPSH-Schützen. Der hat einen gelben Kopf und gelbe Hände und dem Stahlhelm. Und da kommen wahrscheinlich hautfarbene Köpfe hin. Kommt drauf an, was ihr sagt. Schreibt gerne in die Kommentare, ob ich hier Dings, wie heißt es? Hautfarbene oder die gelben von Lego nehmen sollte. Und ich hoffe, ihr kennt euch ein bisschen mehr damit aus. Wahrscheinlich schon, weil sonst würdet ihr gerade nicht hier sein. Und ja. Ich baue die eben auf. Achso, hier sieht man hoffentlich auf der Kamera. Die Beine sind auch bedruckt, aber nur so gürtelmäßig hier. Dieser Strich auf der Hose. Aber ist nicht doll. Also für den Preis kann man nichts sagen. Ich glaube 12,89 € der Feldflasche, zum komischen Band, wo ich nicht weiß, was das für eins ist. Könnt ihr aber gerne in die Kommentare schreiben. Dann die PPSH-Tasche. Die haben immer nur ein Magazin dabei gehabt und eins an der Waffe, weil in dem Magazin, glaube ich, 72 Schuss drin waren. Korrigiert mich bitte, wenn es falsch ist. Aber ja, ich interessiere mich eher so für die NVA und für die Wehrmacht. Russische Zweite Weltkriegsarmee oder so. Also die Russen interessieren mich nicht so doll. Und auf der Waffe sieht man auch, die ist nicht schlecht gemacht, kann man auch, glaube ich, Magazine abmachen. Sieht man, glaube ich, die Waffe gar nicht so gut. Ach, diese scheiß Kamera. Und ja, werde ich einen kleinen Cut machen, der Figur die Waffe in die Hand geben, einen hautfarbenen Kopf anziehen. Dann bis gleich. So, jetzt habe ich der Figur die Waffe in der Hand gegeben, einen helleren Untergrund drauf gemacht und ja, ich finde die Figur richtig gut vom Print. Ich habe auch einen hautfarbenen Kopf und graue Handschuhe sollen das sein dran gemacht und
Ich hätte mal richtig Lust auf ein Livestream, wo ich ein kleines Mob baue. Und das wird dann auch wahrscheinlich gegen Mittwoch, also nächste Woche Mittwoch kommen, wenn ich mehrere Figuren habe. Weil vorher habe ich so Star Wars Figuren benutzt von Lego, die ähnlich aussahen. Und die waren ganz gut, aber sahen nicht so schön aus. Und ja, eigentlich ist die auch sehr schön. Vor allem der Print. Auch wenn du drüber fühlst, merkst du den Print richtig. Eine Sache wollte ich gucken, weil da steht immer, dass das Original Lego-Figuren sind. Lego hat immer hier Lego stehen. Ich hoffe, guck. Man sieht das da. Okay, Fokus. Hallo? Fokus. Fokus ist am Start. Da steht jedenfalls Lego drauf. Ich hoffe, man sieht's. Und wenn nicht, dann RIP an euch alle. Und ja, die Figur ist ganz nice. Also dafür, für den Preis, würde ich mir auch noch mehrere davon holen, aber nicht heute, nicht jetzt. Und ja, ich versuche gerade einen Helm in die Hand von der Figur zu tun, das auch cool aussieht. Dann mache ich wieder einen kleinen Cut und dann sehen wir uns gleich. So, ich habe eine kleine Szene für euch gemacht, wo gerade ein russischer Soldat im Winter seinen Helm abzieht, deswegen die Haare. Ich wundere, die sind ein bisschen lang. Ja, ich finde die Figur super. Lasst gerne ein Like und Abo da. Und das war's für heute. Bis nächste Woche. Ciao.